so hallo also der tank ist jetzt verschlaucht die fg dichtungen sind da dass der originale tank von damals aus dem 90er und der diffuser habe ich auch angepasst der sitzt da unten und hab mal ein gashebel dran gemacht dass man mal gas geben kann also werde ich den mal starten und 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 also läuft einwandfrei qualmt etwas ja klar ist ja ohne im raum jetzt gehe ich an die längsverstrebungen die oberdeck strebe ich kann euch noch die diffuser bis jetzt zeige moment mal paus sieht man die fuße sind zwei schichten die fuße an sich noch mal eine abs lage oben drauf ist alles ein bisschen verstaubt wunderschön ich hab die tankdichtung so verlegt da kam die alte raus eine neue rein das loch von sieben millimeter aufgebaut auf acht dementsprechend auch hier kurze verbindung und für das dass das so ein schrotthaufe war ein einzelteile ist ja echt schön geworden ok bis zum nächsten mal ciao